Bruder, komm, Baustelle wartet. Heide More, lass los! Yalla, komm! Ich hab neue Bohrmaschine! Wataf çift çanonem. Wata koy Shanonem! Wataf çift çanonem. Wata koy Shanonem! Nietzsche, kommst zur Arbeit, wo stirbt? Wata Chief Chanone, wo ist dein Bohrmaschine? Jetzt geh Baustelle Arbeit. Warte, Taco, ich hab mein Bohrmaschine vergessen. Nix normal mit mir, wo ist mein Kopf geblieben? Ah, Mori, ich kann nicht einschlafen ohne meine Bohrmaschine. Jetzt schlafen, morgen Baustelle kannst du. Wata koi Shanonem, verpiss dich mit deinem Bohrmaschine, du Horizont. Was braucht unser Land, um noch schneller zu wachsen und zu gedeihen? Bohrmaschine für Baustelle. Letzte Woche Baustelle, ich war mit Spech und wir wollten noch bohren. Ich habe gerade eingesetzt mit Bohrmaschinen und da kommt Spech und nimmt mir die Bohrmaschine weg. Und bohrt selber noch. Ich wollte noch bohren. What a gosh, I know.